Bonjour et bienvenue dans cette nouvelle vidéo à Colmar. Aujourd'hui, je vais t'emmener dans une visite de Colmar en toute authenticité avec les chiens, ganz authentisch, wie das hier in Colmar ist. Wir zeigen dir hier 10 Sachen, die du in Colmar auf jeden Fall sehen solltest. 10 choses à voir à Colmar, c'est ce qu'on va te montrer. Et on va aussi apprendre du français. Wir lernen auch ein bisschen Französisch. Hier auf diesem Kanal einfach Französisch. Ich zeige dir zuerst, wo du am besten parken sollst, wenn du nach Frankreich, nach Colmar fährst. Hier rechts einfahren. Vom Parkplatz aus nach rechts laufen Richtung Stadtmitte. Le centre-ville, die Stadtmitte, le centre-ville est à droite. Hier kann man auch parken. Scheuerkästner, Scheuerkästner en français. On peut aussi stationner ici. Aber hier zahlt man normalerweise. Heute ist einfach nichts los, weil wir in Corona-Zeiten filmen. Immer noch geradeaus, tout droit, Richtung Stadtmitte, le centre-ville. Centre-ville, die Stadtmitte, le Musée d'Unterlinden, das Unterlinden-Museum. Sehr zu empfehlen. Et voilà, da sind wir, hier in der Stadtmitte. Wow, es ist super schön hier. Sehr, sehr schön. Das ist Colmar. Voilà le centre-ville de Colmar. Le musée Unterlinden, mais qui est là? Qui est là? Qui est là? Qui est là? C'est Esther! Wouh! Coucou! Mais qu'est-ce que tu fais là? Je t'emmène visiter la ville. Yeah! Et voilà, on vous emmène pour une petite visite de Colmar. Heute besichtigen wir Colmar und es gibt sehr viel Wind. Ich hoffe, du hörst mich. Eieiei. Première chose à voir, le musée Unterlinden, das Unterlinden-Museum. Sehr berühmt, mit ganz vielen Gemälden. Hier geht es rein. Un musée très célèbre avec beaucoup de peintures. Hier im Unterlinden-Museum kannst du zum Beispiel das Isenheimer Altar ansehen, le Retable d'Isenheim de Matthias Grünewald. Es sind einfach ganz viele schöne Sachen für Leute, die Museen mögen. So, jetzt geht es nach rechts in die Rue des Têtes, die Köpferstraße. Et voilà la Maison des Têtes. Hier sind es ganz viele Köpfe. Und ganz oben eine Statue von Bartholdi, der die Freiheitsstatue auch gebaut hat. La Cigogne alsacienne, der Storch. Und das ist die elsässische Tracht, le costume alsacien. On continue la visite. Es geht weiter und hier kommt eine weitere Kirche, la cathédrale de Colmar. Et juste là derrière, là. Wenn dir dieses Video gefällt, dann abonniere meinen Kanal. Du kannst hier einfach unten rechts auf das Bild klicken. Es ist kostenlos und so bekommst du eine Nachricht jedes Mal, wenn ich ein neues Video veröffentliche. Aujourd'hui, on visite Colmar, mais la prochaine fois peut-être Paris, Marseille, Nice. Wer weiß, wohin wir das nächste Mal hinfahren. On marche tout autour de la cathédrale. Wir laufen einmal um die Kirche und hier geht es dann weiter.
Hier auf dem Platz gibt es zwei Möglichkeiten. Entweder da hinten in die Straße rein, rechts, oder sofort hier Richtung Musée Bartholdi. Das ist der Mann, der die Freiheitsstatue in New York gebaut hat. Der ist hier in Colmar aufgewachsen. Und in diese Richtung können wir sein Haus besichtigen. Et voilà. Leider zurzeit geschlossen. Voilà la maison Pfister, une des plus anciennes maisons de Colmar. Eins der ältesten Häuser in Colmar, das Haus Pfister. Auch von hier sehr schön zu sehen. Im Hintergrund da hinten la cathédrale, on a vu juste avant, et là devant c'est donc la maison Pfister. Là-bas on a la maison Bartholdi. Et on continue ici dans la rue des Marchands. Toujours avec Esther. Coucou Esther. Voici ma vue préférée. Das ist meine Lieblingsaussicht. Hier kann man gleichzeitig die Kathedrale anschauen und das Haus Pfister mit der Rue des Marchands, la Rue des Marchands hier, die Verkäuferstraße. Zurzeit natürlich sind keine Verkäufer, weil alles abgeschlossen ist, zugeschlossen oder wie auch immer, alles ist geschlossen. Und hier ist das Coiffus, le Coiffus von Kaufhaus. Es ist normalerweise sehr schön, aber gerade leider in Umbau. Aber zum Glück kann man hier das Coiffhaus für 120 € ungefähr kaufen. Natürlich nicht in echt. Mais qui voilà, wer ist denn das? Sind wir hier in Amsterdam, in Brüssel oder in Colmar? Oui, on est à Colmar, bravo. Hier sieht man also doch das Coiffus mit einem hier sehr lustigen Menschen hier. Und wir laufen jetzt weiter Richtung La Petite Venise, die kleine Venedig. Ça a l'air trop bon ici chez Gilg. Et voilà La Petite Venise. Und hier ist die kleine Venedig. Warum heißt es so? Das wirst du gleich sehen. Mais regarde comme c'est beau! Et de l'autre côté aussi. Oh là là! Wow! Und schau mal, wer dahinter kommt. C'est qui là-bas? Mais oui, il y a un bateau. Un bateau avec des touristes. Heutzutage sind es Touristen, aber früher waren das die Gemüseverkäufer, die in einem Colmarer Viertel in dieser Richtung, also da hinten wohnten. Da wohnte zum Beispiel auch meine Oma. Und die haben dann die ganze Gemüse in ihrem Boot aufgelagert. Ils ont mis tous leurs légumes sur le bateau et ils sont venus ici sur la Lauch, das ist die Lauch, et ils sont allés jusqu'au marché, qui est là-bas derrière. Also da hinten war der Markt und da haben die ganze Gemüse verkauft. Heute sind es natürlich nur Touristen. Also hier ist die kleine Venedig von der anderen Seite. Alle Touristen laufen dann in diese Richtung, was natürlich auch sehr schön ist, das machen wir gleich. Aber zuerst gibt es hier einen versteckten Pfad und den zeige ich dir hier ums Eck rechts. La Rue de la Herse, Ancienne Gettergassel, also auf Elsässisch. Also hier lang laufen wir gleich. Et voilà ici le point de vue Petite Venise hier. Aussichtspunkt zum kleinen Venedig. Das kennen nicht alle, aber das sollst du unbedingt anschauen. Hier lang geht es. Oh, sehr schön, ne? Le point de vue pour voir la Petite Venise, c'est très beau. Et voilà, qu'est-ce qu'on est bien ici. La vue de là-haut sur le pont est très belle. Also die Aussicht von da oben solltest du auf jeden Fall
ansehen. La belle ville de Colmar. De retour à la petite Venise, on va maintenant prendre cette petite rue par là. Très jolie. Hier kannst du übrigens in ganz normalen Zeiten leckere Flammkuchen essen, les tartes flambées. Elles sont très bonnes ici. Et voilà le quai des Poissonniers. Hier waren ganz viele Fischgeschäfte. Und da kommen die Boote nochmal an. Weil dahinter der Markt war. Oder immer noch ist. Le marché. Et là derrière, on a une jolie maison. On dirait qu'elle est très belle, mais en fait, ça, ce qu'on voit là, c'est de la peinture. Das ist drauf gemalt. Ils vont passer sous le pont? Vraiment? Non, j'y crois pas. Attention, attention! Oh là là! Ah oui, il faut s'asseoir. Haha! Und hier kamen also die Boote früher an. Jetzt kann man Flammkuchen hier essen, aber früher haben die Leute dann direkt aus dem Boot hier unten von der Treppe dann das Gemüse verkauft. Donc les maraîchers, die Gemüseverkäufer, haben hier dann direkt, also die Gemüsepflanzer im Prinzip, ne? Les maraîchers haben hier direkt ihr Gemüse verkauft. Voilà, on a traversé le marché couvert, ici, et on ressort de l'autre côté. Wir sind also auf der anderen Seite vom Markthaus. Und hier geht es dann weiter. Et voilà à nouveau le Coeffus, de l'autre côté. C'est joli! Et voilà l'arrière de la cathédrale. Nochmal die Kathedrale von der anderen Seite. Und da oben schläft ein Storch. Den kann man, glaube ich, nicht sehen. La cigogne dort. Allez, on continue de se balader par là. On suit le manteau vert d'Esther. C'est parti! Voici les arcades. Et on finit avec la rue des Clés. Elle est ici. Il y a beaucoup de magasins, mais c'est une très jolie rue. Hier gibt es ganz viele Geschäfte, aber es ist auch eine sehr schöne Straße. Hier enden wir unseren Vlog. Wenn du auch diese Reise nach Colmar machen willst, dann habe ich eine Überraschung für dich. Du kannst unten in der Beschreibung von diesem Video auf einen Link klicken und dort findest du den Weg, die Wegbeschreibung, um den gleichen Weg wie uns zu laufen. Donc si tu veux faire la même visite à Colmar que Esther et moi avons fait ensemble, tu peux télécharger dans le lien dans la description le plan pour visiter Colmar, comme on l'a fait aujourd'hui. Ich hoffe, dass dir der Besuch gefallen hat. Bitte gib uns einen Daumen nach oben, wenn es dir gefallen hat, und abonniere auf jeden Fall unseren Kanal. Einfach französisch! Et voilà, nous on termine notre balade ici avec une bonne petite pâtisserie. Miam miam, on va bien manger. On a acheté des Millefeuilles, 1000 Blätter. Das ist Blätterteig und eine tolle Creme. Traditionell ist aus Vanille und normalerweise ist es eher rechteckig. Jetzt ist es viereckig, aber normalerweise ist es so eher so lang, so länglich. Nicht so lang, aber vielleicht bis hier. Und dünner dann. Diese hier sind ganz schön und aus Schokolade, das hatte ich noch nie gesehen. Miam, miam, miam. On va manger, Esther? Ouais. C'est très très bon. Bon appétit. Es gibt noch eine Sache, die du sehen solltest. Il y a encore une chose à voir. Sehr wichtig. Da fahren wir aber mit dem Auto hin, Richtung Straßburg. Juhu, la Statue de la Liberté! Die Freiheitsstatue.
Keine Sorge, ich fahre und Esther filmt. Also es ist alles in Ordnung.